Hallo, ich bin Gunther Gabriel und ich war vor Jahren schon dafür, dass der Tempelhofer Flughafen erhalten bleibt als Flughafen in einer Stadt. Heute mache ich mich stark dafür, dass das Flugfeld erhalten bleibt für die Bevölkerung dieser Stadt. Dass sie Möglichkeiten haben, sich hier zu treffen, sich zu versammeln und das Wiesenmeer, das riesige Wiesenmeer, was entstanden ist hier, wenn schon stillgelegt, soll erhalten bleiben für die Bevölkerung. Denn für die Bevölkerung ist diese Stelle da und nicht für irgendwelche Investoren, die ihre Taschen vollstecken wollen. Dafür stehe ich und dafür habe ich dieses Lied gemacht. Wo fangen wir denn überhaupt an? Immer. Hey, Willett und Tempelhofer, den Flugfeld Tempelhofer. Komm und rein. Hey, Willett und Tempelhofer, den Flugfeld Tempelhofer. Es war in Berlin, wo es damals geschah und die Körner und die Motoren. Die Rosinenbomber DC-3 aus USA war Musik in meinem Ohr. Heute spüre ich die Stille und ich sehe all die Dinge, die der Feldzug bieten hat. Und jetzt kommt. Gretten und Grillen, Drachen und Schillen gibt es mitten in der Stadt. Hey, Willett und Tempelhofer. Die Flugfeld Tempelhofer. Komm und rein. Willett und Tempelhofer. Die Flugfeld Tempelhofer. Das Flugfeld wird bebaut, so lacht die Lobby in Berlin. Doch wir sind dafür, wir sind dafür, dass wir dagegen sind. Händewitt und Tempelhofer. Den Flugfeld Tempelhofer. Händewitt und Tempelhofer. Den Flugfeld Tempelhofer. Hunderttausende Berliner engagieren sich endlich wieder in einer Allianz. Gieten Lobby, Investoren, Senat, Honnator, deren Ignoranz. Doch die Leute hier stehen zusammen für die Sache 100 Pro für das Feld genauso. Du weißt es doch. Du weißt es auch. Ja. Genauso soll es sein. Ich sage. Händewitt vom Wiesenmeer. Ihr könnt auch schon in den Wiener. Händewitt vom Wiesenmeer. Wir verbaut uns schon in den Wiener. Das Händewitt verbaut, lacht die Lobby in Berlin. Doch wir sind dafür, wir sind dafür, wir sind dafür, dass wir dagegen sind. Händewitt vom Tempelhofer. Händewitt vom Tempelhofer. Den Flugfeld Tempelhofer. Besser geht's nicht. Doch, ich parade. Ja. Bye. Besser. Ja. Vielen Dank.